Mit dem Ohrmhahn Da fliegt man weit, dazu sind wir bereit Mit dem Ohrmhahn Kommt die Zeit, nur Gutes zu tun Mit dem Ohrmhahn Der DC Superhero Girls Ich bin Ares, der Gott des Krieges Und ich werde diese Stadt zerstören Hilfe! Nein! Wie jetzt? Es gibt keine Audition? Diese Katze hat hoffentlich neuen Leben, der werde ich was Rettet den Tagalarm! Ares! Ich fahr die mobile Zentrale Batgirl, ich hab den Rettet den Tagalarm gehört Wo braucht ihr mich? Was soll ich tun? Kannst du bitte schnell! Rette was du nur kannst! Schneller Flash! Ich zerstampfe euch! Wo ist denn der Batjet? In der Werkstatt, dank Mrs. Clayface Mir Nachflieger! Und der Rest kommt hier rein! Spannende... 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 Aris, bitte! Wo ist deine Liebe zum Frieden? Die ist weg! Der Trade ist der natürliche Zustand der Welt! Spannende... Spannende... In Deckung! Spannende... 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 Ah! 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 Ice! Heiß. Komm schon, Oracle. Was siehst du? Identifiziere Schwachstelle. Starfire, Bumblebee, schock den Metallturm. Ich bin doch ein Dorn. Oh ja, wir haben es geschafft. Yay! Ich bin doch ein DTC-Superhero-Girls.